Mittagspause! Ich hab auch Hunger! Greift ihr nur kräftig zu. Willst du nicht mitessen, Papa Schlumpf? Nein, Schlumpfine. Ich brauche ein paar Zauberwurzeln, die nur auf der anderen Seite des Gebirges wachsen. Aber ich werde in ein paar Augenblicken zurück sein. Inzwischen seid ihr hoffentlich mit der Reparatur des Dammes fertig. Du kannst dich auf uns verlassen, Papa Schlumpf. Auf Wiedersehen! Ja, Papa Schlumpf gehört, wir haben eine Menge zu tun. Also gehen wir an die Arbeit. Los, los, los! Halt deinen Schlumpf, Schlaubi! Wir haben noch nichts gegessen. Ja, genau. Ich habe auch nie gegessen. Oh ja, ich könnte direkt... Ich sagte, geht an die Arbeit. Und während Papa Schlumpf weg ist, wollte er, dass ich hier der Boss bin. Also bin ich jetzt euer Boss. Jetzt pass mal auf, Schlaubi. Was hast du gesagt, wer du bist? Euer Boss. Unser Boss. Schlaubi? Also, das ist echt komisch. Oh, Junge, Junge, das hätte ich ja sagen können. Von denen lasse ich mich nicht ausschlumpfen. Ich werde es ihnen zeigen. Schließlich bin ich ein bedeutender Schlumpf. Harmony, du bist der Schlumpf mit großem musikalischen Talent, stimmt's? Ja, wenn ich erstmal in mein Horn stoße, dann Ich meine, ein musikalischer Meister von deinem Format, der verdient wirklich eine bessere Stellung. Im Ernst? Ja. Und hiermit ernenne ich dich zu König Schlumpfs erstem Sprecher und Ausrufer. Genau wie... Aber wer ist denn König Schlumpf? Na, ich natürlich. Und hier ist deine erste Bekanntmachung. Aber ich bin doch Hornist. Herhören! Herhören! Amtliche Verordnung Nummer 1. Alle Schlümpfe haben König Schlumpf zu respektieren und ihm zu gehorchen. Andernfalls... König Schlumpf? Der macht wohl Witze. Nein, für Scherzchen bin ich hier verantwortlich. Klar? So, langsam habe ich genug von diesem Quatsch. Keine Sorge, ich werde das für dich erledigen. Schlau wie König Schlumpf? Der Sache werde ich auf den Grund gehen, aber wie? Schlau wie du Schlumpf! Wenn du denkst, weil Papa Schlumpf nicht hier ist, kannst du machen, was du willst, bist du schief gewickelt. Hefti, da hast du absolut recht, aber vollkommen. Ich kann das gar nicht allein schaffen. Ich brauche jemanden wie dich. Mich? Jemand, der dynamisch und stark ist, mit deinem Mut und deiner Anständigkeit. Naja, für eine absolute Spitzenstellung. Spitze, sagst du? Hefti Schlumpf, ich ernenne dich zum königlichen General, Oberst, Kapitän der Garde. Du und du, reinkommen! Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei, drei, vier, Kompanie, halt! Der übrige Haufen nimmt das Werkzeug und folgt uns! Wir haben einen Palast zu bauen für seine Majestät, für unseren König Schlumpf! Ein Palast? Ja, nur mal eben so ein Palast! Ihr seid doch noch gar nicht fertig am Damm. Soll er sich doch selber ein Palast schlumpfen? Ja, das geht ja, wohl. Eins, zwei, drei, vier. Mal ein bisschen schlumpfiger, ihr lahmen Enten. Eins, zwei, drei, vier. Untertanen. Eure Arbeit hat diesen herrlichen Palast geschaffen. Ich möchte euch danken. Tja, auch wenn ihr nur eure Pflicht getan habt. Oh? Lang lebe König Schlumpf!
Ich habe eine Überraschung für dich. Es scheint wirklich etwas für einen Generaloberstkapitän zu sein. Ich garantiere dir, das wird ein Riesensuperknaller für dich. Ein witziger Schlumpf. Joki, du bist verhaftet. Mach bloß keine Bewegung. Verhaftet, Joki? Und dann, euer Schlumpfität, öffnete ich die Schachtel. Und bumm, stimmt's? Ja. Das ist doch einer von Jokis ältesten Scherzen. Wo ist denn dein Sinn für Humor, Hefti? Erledigt! Freispruch! Danke, König Schlumpf. Hier ist ein kleines Geschenk für dich. Oh, wie reizend. Ich kann's gar nicht erwarten. Ruhe! Werft ihn ins Gefängnis! Gefängnis? Hey, warte mal! Gefängnis, Joki? Das ist ein Scherz, wie? Das ist lustig, hä? Aber keiner lacht. Freiheit für Joki! Freiheit für Joki! Geht sofort nach Hause, oder sonst? Sowas ungerecht! Schlumpfine, was sollen wir denn jetzt bloß machen? Ich weiß auch nicht, Clumsy, aber wir müssen uns ganz schnell was einfallen lassen. Diesem unverschämten Treiben ein Ende bereiten. Schließlich, schließlich bin ich der König. Und was machen wir nun? Ja, nun ist guter Schlumpf teuer. Ich schlage vor, wir stimmen ab. Ich finde, wir schlafen ein bisschen. Erst müssen wir mal was essen. Was sagst du, Clumsy? Ich sage, verdammt! Verdammt? Ja, seht mal, was König Schlumpf und seine Soldaten da anstellen. Greifen Sie uns an! Schlimmer als das. Sie bauen eine Mauer ums Dorf und sperren damit alle Schlümpfe ein. Und uns schließen sie aus. Meine Güte. Das bedeutet Krieg. Und ich hasse Krieg. Das tun wir ja auch, Muffi. Aber in diesem Fall haben wir keine andere Wahl. Hier kommen sie. Vergiss nicht, wir, ich meine, du. Du wirst bis zum letzten Schlumpf kämpfen. Zum Befehl, Truppe, Feuer, frei! Frische Schlumpfbeeren. Oh Mann. Kommt hier rüber, ihr Spaßvögel. Ich hasse Schlumpfbeeren. Außer wenn sie frisch sind. Nein, Schluss mit der Schlitterei! Weiter schlumpfen! Hurra, hurra! Hä, hey, das ist unfair, die benutzen Leitern! Hurra! Was wird sie bremsen? Nein, ich klebe fest! Mir geht's genauso, ich hänge auch sehr an der Leiter. Ich hasse Leim! Nein! Ja! Wow. Ja! Wer hochsteigt, fällt tief. Verschließt die Küche, stoppt die Rebellen, Garde, los! Halt, aufhören! Papa Schlumpf? Papa? Papa Schlumpf? Ihr solltet euch wirklich schämen. Ihr habt euch benommen, wie das sonst nur die Menschen tun. Jetzt ist das ganze Dorf zerstört. Und was ist mit dem Dings, mit dem Damm? Ach, der Damm! Bri,
Bringt alles Holz, das ihr finden könnt. Es geht um Tod und Leben. Ja. Hütz den Damm ab. Ich werde den Fluter öffnen. Könnte auch mal gehören. Wartet, mein Palast! Oh, völlig ruiniert, ganz kaputt. Du kannst von Glück sagen, dass nicht alles kaputt ist, Schlaubi. Was du hier angerichtet hast, ist das Schlimmste, was uns passieren konnte. Tut mir echt leid, Papa Schlumpf. Ich weiß nicht, wie ich es wieder gut machen soll. Jetzt weiß ich, dass es gar nicht so einfach ist, Befehle zu erteilen. Und ich verspreche, ich räume den ganzen Mist sofort auf. Warte, Schlaubi, wir werden dir alle helfen. Ja, wir sind ja auch dran schuld. Ja, na ja, dann wollen wir mal. Aber Papa, was ist mit diesem Plunder, hä? Ach, weißt du, Beauty, dafür wird uns schon noch was einfallen.